Hallo liebe Studentin, hallo lieber Student. Wir lernen heute die Zahlen von 1 bis 10. Wir zählen von 1 bis 10. Ich zähle von 1 bis 10. Ich zähle von 1 bis 10. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zählen Sie jetzt bitte laut von 1 bis 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dankeschön.